Wir liefen den Hügel an der Müllhalde hoch. Es ging ganz weit nach oben. Von hier oben konnte man über den halben Vorort sehen. Damals im Sommer. Damals, als wir glaubten, niemand könnte uns aufhalten, als wir eine Flasche Whisky kauften und den Deckel wegwarfen. Als du zu alt warst, um mit deinen Eltern in den Sommerurlaub zu fahren und zu jung, um alleine zu Hause zu bleiben. Als wir noch schworen, niemals Kinder zu haben. Als wir zu jung waren, um auf wilde Partys zu gehen und in unseren Augen zu alt und um am Wochenende in World of Warcraft zu spielen. Wir taten es trotzdem und starrten Nachtelfen-Schurkinnen auf ihre Pixelhintern, da sie meistens das knappste Outfit hatten. Wenn sie nicht gerade unsichtbar waren. Als wir zu jung waren, um auch nur ansatzweise rauchbare Kippen drehen zu können und uns deshalb Aktive kauften und deshalb ständig pleite waren. Und wir lächelten auf Fotos und hofften auf die Ewigkeit. Hofften da auf irgendetwas, was uns irgendwie vereint und wir headbanken im Spirit. Als wir dann auf die wilden Partys konnten. Im ranzigsten Schuppen der Welt. So voll mit dieser Energie, dass wir am Ende von ihr kotzten. Und auf den Toiletten der Verdammnis friedlich eingeschlafen sind. Zwischen Jägermeister-Depression und dem ersten One-Night-Stand. Von dem wir glaubten, es würde so ablaufen wie in den verpixelten Videos, die wir uns per Bluetooth schickten. Oder per Infrarot. Als wir uns noch nicht genug gefunden haben, um ehrlich mit uns sein zu können. Aber immerhin genug, um zu wissen, bei wem wir uns unser Herz ausschütten konnten. Wenn dann in einem lichten Augenblick doch die realistischen Gedanken kamen. Und wir grinsen auf den Fotos, die wir von uns in den Nächten schossen, an deren Ende meistens irgendeiner heulte. Als wir alle irgendwie und irgendwann die eine trafen, bevor dann die nächste und die übernächste kam. Als Mia magersüchtig war und zu viele Tabletten schluckte und ich sie über Monate nicht sah. Und als ich mir die Schuld gab und auf den Selfies immer grinste. Verlegen und zu breit, schlecht geschminkt, mit schwarz lackierten Nägeln. Und versuchte nur zu lächeln, irgendwie zu lächeln, während sich in mir etwas Unbekanntes regte, wie ein Schalter, wie ein kleiner Hebel im Genick, eine unbekannte Finsternis unter Schädelplatten. Als Vater stets betrunken war und niemand seine Wunden sah, sie reichten tiefer als jeder Optimismus. Doch er schaffte es zu lächeln. Wir liefen damals den Hügel zur Müllhalde hoch und schworen uns, auf dieselbe Stelle zu pinkeln. Ich konnte nie, wenn jemand zuguckt. Die Kellerkinder verließen ihren Kokon, indem es nach Schweiß und Körpersäften roch. Als wir am Lagerfeuer saßen, über dicke Boxen gruft die Stampfmusik abspielten und fest darin glaubten, dass aus verwobenen Freundeskreisen keine Kollateralschäden entstehen. Als Theresa mir sagte, dass sie Mädchen lieber mag als Jungs und wir trotzdem noch jahrelang wie Bruder und Schwester waren. Und wir schafften es zu lächeln. Als ich in meine erste Bude zog, in einem Job, den ich hasste und zum ersten Mal von der grauen Flut geschrieben habe. Versteckt auf Karteikärtchen unter der Tastatur und wir kifften in der Küche. Und ich suchte nach den Blättchen, voller Aschenbecher, überall nur Dreck, farbenfroh und alles grau. Und sie sagte, dass es still ist und ich drehte Mucke auf. Ich los die Augen, zählte Lichter. My Chemical Romance. Aus meinem Windows Whister und zwischendurch. Mal was Altes von The Cur. Heute blicke ich zurück und ich sehe euch noch immer lachen, wenn die Fotos mich anstarren. Die vergessenen Gesichter oben auf der Müllhalde, auf der Müllhalde. Und das Ende sagt nichts aus. Wichtig nur der Weg dahin, selbst wenn die letzte Staffel hinter den Erwartungen zurückbleibt. Und wir alle auf unsere eigene Art heute irgendwie verschleißen. Und heute ist die Müllhalde verlassen. Ich würde den Weg nicht einmal finden und ich sehe uns dort stehen und dann wieder verschwinden. Und heute ziert ein kleines Alpha den Ort, an dem ich ihn begrub. An einem kleinen Baum. Über Vaters Grab. Und ich küsse meine Tochter auf die Stirn mit einem Wusel an der Hand. Und ich schaffe es zu lächeln. Ich hoffe es hört nie auf. Ich hoffe es hört nie auf. Ich hoffe es hört nie auf. Untertitelung des ZDF, 2020